Egal. Es muss getan werden. Na los, Leute. So, das heißt, von Deckung zu Deckung. Oh. Okay, das ist mies. Das ist ganz, ganz mies. Da unten lebt noch wer. So. Sie suchen. Und sind wieder weg. Los. Ja, zwei. Du, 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 du. Oh, ganz knapp. Und. Und. Go. Endschwurt. Go, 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 go. Komm, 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 komm. Nein, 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 nein. Gold. Ach, scheiß drauf. Komm schon. Ich kann mal den Kugel doch nicht da liegen lassen. Tut mir leid, Prinzessin. Du musst jetzt ohne mich weitergehen. Nein, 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 niemals. Ich lass dich nicht hier. Finde. Die Peter-Sonne-Jody. Oder niemand kommt durch. Er hat recht. Komm, Jody. Scheiße. Aiden, heil. Aiden hat getan, was er konnte. Okay. Los geht's. Die Peter-Sonne. Awesome. Los, ziehen wir's durch. Vor allen Dingen, auf was laufen die bitte gerade. Ob dieses Eindämmungsfeld noch lange funktioniert? Bezweifle es ja irgendwie. Ach du Scheiße, das ist pure Energie, auf die die sich hier bewegen. Ich verstehe das gerade mit dem Selbstzerstörungsmechanismus nicht. Ich kann noch keine Zeit mehr. Ich fühle mich, ich wollte ihm sagen, wie wäre ich mir lieber, aber ich könnte nicht. Ach Gott. Hörst du das? Du darfst nicht hinhören. Geh weiter. Ich kann nicht vergessen, keines Wissens wirklich zu vergessen. Sie kreisen uns ein. Ich weiß. Wir müssen einfach weiter. Immer weiter. Wir müssen doch jetzt irgendwann mal da sein. Du Wetter-Sonne, du. Bei der Trudy, komm schon. Scheiße. Scheiße, wo ist der jetzt hin? Kacke. Ich kann nur weiter. Ach du Vollidiot. Ich kann sie nicht finden. Ich rufe sie, aber keiner kommt. Ähm, rühren. Du hast dich verirrt, Nate. Wie alt ist es sehr? Du kennst mich selbst nicht mehr durch deine Trauer. Deine Frau und Tochter sind tot. Nichts kann das noch ändern. Ich vermisse sie. Ich vermisse sie so sehr. Nun, entschlossen. Ich zerstöre jetzt diesen Kompensator. Und du hältst mich nicht davon ab. Es sei denn, du tötest mich. Würdest du es tun, Nathan? Ich hab's gewusst. Ich hab euch vermisst. Ich hab euch so vermisst. So findet ihr Erlösung. Nur du kannst das Khorus behenden, Jodie. Du hast... Du hast für mich. Jodie, fuck. Da bist du. Was war los? Seine Suche ist jetzt vorbei. Komm mit. Na los, Leute. Das Ding muss kaputt gemacht werden. Bevor es noch mehr Leute in den Wahnsinn reißt. Damit hat er allerdings seine Ruhe gefunden. Das muss man immerhin mal lassen. Dafür sind die tausend andere wieder gestorben. Idiot! Sag mal, ist das jetzt da, die Bitter sind? Ach du Scheiße. Da ist ein dickes. Ich hasse euch Mistkerle. Scheiß Schlangenmonster. Wow. Ist du mich los, du Westfee? Oh fuck Oh man Leute Hol dir doch das scheiß Teil von Nathan Bitte stirb nicht Komm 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 Und da ist also die Mitte Wo ist da eine Selbstzerstörung Ich check es nicht wo diese Fuck-Hotten-Satoren Hatte ich doch immer gesehen können Ah jetzt wollen mich die Sehnen noch zurückhalten Lass mich Wir injizieren Ihnen ein Neurotopsin Dadurch bleiben Sie In einem permanenten Genau dasselbe Wie bei Ihrer Mutter Es geht nicht Jodie Es ist zu spät Es muss immer gehen Es geht nämlich immer weiter Alter Wie weit weg ist denn das scheiß Teil Ich glaub Durchlaufe doch schon zwei Kilometer Ja Es tut mir leid Aber so war es nun mal Komm schon Es geht immer mehr in Richtung nichts All das was ihr erlebt habt Warum Warum Mir reicht's jetzt wirklich mit deinen Ausreden Jodie die Spanke Richtig Ärger Ich will sie sehen Meine Tochter Ich will meinen Sohn sehen Zwilling Mein Zwilling Mein Bruder Tod kommt Krass Ich bin sprachlos Wir konnten uns nicht verlassen Unsere Seelen haben uns vereint Ich hab dich geliebt Und dich gehasst Die ganze Zeit Aber du warst ein Teil von mir Was ist das? Beide Welten Links und rechts Ich nehme links Die andere Seite Eine andere Welt Man wird zum Wind Zu Sternen Zum Universum Ich bin bei Aiden Und denen Die ich liebe Für immer Oder die rechte Seite Liebe Fühlen Mich verlieben Ich liebe dich Jodie Alter Ich liebe dich So viele Dinge Die ich noch tun will Ich liebe dich Ir museums Vielen Dank.